Also Frankenstein steht hinter allem. Hallo und herzlich willkommen zu Frankensteins Kaiju-Kunde. Bei uns kommt es auf die Größe an. Mit Nick Adams holte sich die Toho 1965 einen berühmten amerikanischen Schauspieler zu sich. Er spielte neben Akira Takarada den Astronauten Glenn. Beide kämpfen zusammen gegen die Invasion der Aliens vom Planeten X. Bevor er auf den König der Monster stieß, traf er auf die Kreatur von Frankenstein. Ebenfalls 1965 trat er in Frankenstein der Schrecken mit dem Affengesicht auf. Dort, wie auch im Befehl aus dem Dunkel, ist seine Filmpartnerin Kumi Mitsuno. In beiden Filmen spielen die beiden auch ein Pärchen bzw. ein Liebespaar. Den Gerüchten zufolge waren auch in der Realität wohl beide an den jeweils anderen interessiert. Was nun wirklich zwischen den beiden passierte, ist erstens ihre Sache und genau beweisen lässt sich das nicht. Nick Adams spielt in den beiden Kaiju-Filmen hervorragend und bringt wirklich frischen Wind mit rein. Er mochte die Dreharbeiten in Japan sehr und war auch willkommen bei Regisseur Hondas Partys in seinem Haus. Man hört über ihn nur lobende Worte. Und das merkt man seinem Schauspiel auch an. Gerade in der deutschen Version von Befehl aus dem Dunkel von 1965 ist Adams wie ein echter Held, der sich gegen eine Übermacht stellen muss. Die Synchronstimme von Clint Eastwood, Klaus Kindler, gibt dazu sein Übriges. Passt wie die Faust aufs Auge. Trotzdem werden wir kämpfen, solange noch ein Tropfen Blut in uns ist. Ja, und es ist auch die Liebe, um die wir kämpfen. Und gegen eure eiskalten Computer hat unsere Liebe zur Erde eine verdammt große Chance. Nick Adams verstarb leider am 7. Februar 1967 an einer Überdosis Paraldehyd. Zu den ganz großen Damen des Kaiju-Eiga zählt sicherlich die Schauspielerin Kumi Mitsuno. Durch ihre Eleganz, aber auch gleichzeitig Eloquenz wurde sie Hondas Vorzeigeschauspielerin. Ihren ersten Auftritt hatte sie in Die drei Schätze von 1959, eine größere Rolle erhielt sie jedoch erst in Ishiro Hondas Gorath von 1962. Ab dem Zeitpunkt war sie für eine ganze Weile in den Genreproduktionen der Toho vertreten. Es ist interessant, dass in der Godzilla-Reihe so gut wie keine Frauenklischees gezeigt werden. Natürlich gibt es hin und wieder Szenen, in denen ein Klischee bedient wird. Das ist aber auch dem Sehverhalten der damaligen Zeit geschuldet. Aber grundsätzlich treten in den Filmen starke Frauencharaktere auf. Das gilt auch für Kumi Mitsuno. Sie strahlt eine Unabhängigkeit aus, die sie auf ihre Rollen überträgt. Am besten ist dies auch in ihrer berühmtesten Rolle zu erkennen. In Ishiro Hondas Godzilla vs. Monster Zero von 1965, in Deutschland Befehl aus dem Dunkel genannt, spielt sie die Miss Namikawa. Eigentlich ist diese Frau eine von vielen, die die X-Aliens erschaffen haben. Sie wird als Spionin zur Erde geschickt und soll den Astronauten Glenn und den Erfinder Tetsu ausspionieren. Doch je länger sie auf der Erde verweilt und je mehr Zeit sie mit Glenn verbringt, desto mehr kann sie ihre künstliche Vernunft abstellen und wird zu einer mitfühlenden und schließlich auch aufopfernden Persönlichkeit. Ohne ihre Hilfe hätten die Menschen nichts von der Empfindlichkeit der X-Aliens gegenüber der Krawalldose des Erfinders Tetsu erfahren. Zwischen Kumi Mitsuno und dem amerikanischen Schauspieler Nick Adams soll es eine Affäre gegeben haben. Beide hätten wohl Interesse aneinander gehabt. Beweisen lässt sich das jedoch nicht. Und es ist auch ihre Angelegenheit. Als Zuschauer kann man aber ohne Wenn und Aber behaupten, dass ihr gemeinsames Schauspiel in Frankenstein der Schrecken mit dem Affengesicht und Befehl aus dem Dunkel perfekt harmoniert und nicht ohne Grund zu den Klassikern des Kaiju-Eiga zählen. Kumi Mitsuno hatte in Frankenstein und die Ungeheuer aus dem Meer ihren vorerst letzten Auftritt in der Showa-Ära, kehrte aber 2002 in der Millennium-Ära zurück. In Godzilla Against Mechagodzilla spielt sie die Regierungschefin Japans. Ein echtes Novum. Bisher wurden alle Ministerpräsidenten von Männern gespielt. Hier gibt es nun eine Ministerpräsidentin. Leider ist ihr Auftritt nur kurz und sie übergibt ihr Amt an einen Mann. Der Nachfolger Shigarashi, gespielt von Akira Nakao, macht es aber trotzdem gut. Zu Godzillas 50. Geburtstag hatte sie eine kleine Rolle als Kommandantin der M-Organisation. Dort heißt sie genauso wie in ihrer bekanntesten Rolle von 1965 Namikawa. Die Godzilla- und Kaiju-Produktionen waren in vielen gesellschaftlichen Positionen ihrer Zeit voraus. Dies gilt ebenso für das Frauenbild der damaligen Zeit. Im Grunde haben Regisseur Honda und sein Team viel dafür getan, dem Publikum emanzipierte Frauen zu zeigen.
Eines der absoluten Charaktergesichter des Genres ist wohl Hideo Yamamoto, auch Eisei Yamamoto genannt. Seinen ersten Auftritt im Genre hatte er als betrunkener Gorath von 1962. Seitdem war er in vielen Kaiju-Filmen und Serien zu sehen. Seine bekannteste Rolle hatte er aber nicht neben Godzilla, sondern neben dessen Rivalen King Kong. In Yoshiro Hondas King Kong Frankensteins Sohn von 1967 spielt er den nach der Weltherrschaft ätzenden Dr. Who. Wahrscheinlich wird aber allen Godzilla-Fans ebenfalls seine Rolle des mysteriösen Professors Isayama in Godzilla Mothra King Ghidorah Giant Monsters All Out Attack von 2001 in Erinnerung bleiben. Einer der absoluten Kultschauspieler des Kaiju Eiga ist zweifellos Akira Kubo. Dieser Mann kann alle Rollen unglaublich gut verkörpern und ihnen Charakter geben. Er hatte zusammen mit Kumi Mitsuno seinen ersten Auftritt in Die drei Schätze von 1959 und beide sollten sich ebenfalls in Gorath von 1962 wiedersehen. Hier spielt er einen mutigen und engagierten Astronauten, der gegen den todbringenden Stern Gorath kämpfen will. Gleichzeitig versucht er im Film um Kumi Mitsuno zu kämpfen. Die beiden sehen sich ebenfalls in dem in Deutschland leider nie gezeigten Film Matango wieder. Dort hat er seine erste Hauptrolle und man muss sagen, dass dieser Film etwas Besonderes für das Genre ist. Seine ulkigste Rolle ist aber die des Erfinders Tetsuo Tori in Befehl aus dem Dunkel von 1965. Dort erfindet er die Krawalldose, mit dessen schrillen Ton die X-Aliens zum Schluss besiegt werden. Man mag ihm gerne zusehen, wie er den ehrgeizigen und zum Teil introvertierten Erfinder spielt. In Frankensteins Monsterjäger Godzillas Sohn spielt er erneut einen mutigen Charakter, nämlich den Reporter Goro Maki. Eine leichte Rolle, die man einfach sympathisch finden muss. Liegt auch wohl daran, dass im Deutschen die Stimme von Terence Hill, Sylvester Stallone und Arnold Schwarzenegger Kubo spricht, nämlich Thomas Danneberg. Ja, hier seid ihr richtig, Freunde! Hallo! Hätten Sie uns das sagen sollen, dass Sie ein U-Boot schicken? Ich dachte schon, hier kommt ein neues Frankenstein-Ungeheuer. Seine flapsige Art und Weise macht diese Figur umso mehr sympathischer. In Frankenstein die Monster aus dem All von 1968 ist er erneut der Held und verkörpert den Charakter des Captain Katsuo. Dieser ist eine absolute Führungsfigur und bringt sich und sein Team stets ans Limit. Man merkt schon, dass die Bandbreite an Charaktere bei Akira Kubo sehr groß ist und er jeden Charakter glaubhaft verkörpern kann. Danach war er noch in Monster des Grauens greifen an von 1970 zu sehen. Dort ist er an der Seite von Yoshio Tsuchiya und Kenshi Sahara. 1995 ist Kubo kurz zur Konkurrenz gewechselt. Die damaligen DE-Studios brachten ihre Riesenschildkröte Gamera erfolgreich ins Kino zurück. Akira Kubo sieht man kurz als Schiffskapitän. Seinen letzten Auftritt im Genre hatte er 2018 als Premierminister in The Great Buddha Arrival. Er war nicht nur in Kaiju-Filmen dabei, sondern auch in Produktionen wie Throne of Blood und Sanjuro von Akira Kurosawa. Er hat wie viele andere Schauspieler eine ausgeprägte Präsenz in der TV-Landschaft Japans. Zusammen mit Kenji Sahara zählt Akira Kubo mit seinen 87 Jahren zu den letzten großen Zeitzeugen des Kaiju Eiga. Für uns Fans hat er für viele Stunden der besten Unterhaltung gesorgt. Er zählt absolut zu den ganz Großen und wir können ihm nur alles erdenklich Gute für die Zukunft wünschen. Es war Frankenstein.